Hi, ich bin Marian von Acros und ich zeige dir, wie du deinen ZS44 Blocklock-Steuersatz einbauen kannst. Für den Einbau benötigst du unser DIY-Tool mit den passenden Gabelschlüsseln, einen 3er und 4er Inbus, die im Lieferumfang enthaltene Carbon-Montagepaste und das No-Ketchup-Steuersatzfett und ein Tuch zum Reinigen des Lagersitzes und optional einen Reiniger. Im ersten Schritt solltest du dein Steuerrohr komplett vom Schmutz befreien und auch fettfrei machen. Das können wir machen, indem wir das einmal grob auswischen und dann zusätzlich mit einem Reiniger die ganzen Fettrückstände lösen. Jetzt kannst du etwas von der mitgelieferten Carbon-Montagepaste an die Kontaktflächen des Rahmens auftragen. Die Eigenschaften der Carbon-Montagepaste sorgen dafür, dass sich deine ZS44 Blocklock-Schale später im Rahmen nicht verdreht. Im nächsten Schritt entfernst du deinen Zentrierring aus der Lagerschale und richtest die Lagerschale mit der Blocklocknase exakt in Fahrtrichtung aus, damit später dein Lenkwinkel rechts und links identisch ist. Nun montierst du das DIY-Tool. Achte beim oberen Einpressadapter darauf, dass der Metallring, der für alle ZS44 Steuersätze vorgesehen ist, zwischen dem Adapter und der Lagerschale sitzt. Ziehe die Muttern des DIY-Tools vorsichtig an und achte darauf, dass die Lagerschale nicht im Rahmen verkantet und gleichmäßig eingepresst wird. Ist die Lagerschale vollständig eingepresst, löst du das DIY-Tool in umgekehrter Reihenfolge. Lässt sich das Lager nun in der Lagerschale leicht drehen, wird etwas Steuersatzfett auf den Lagerring aufgetragen. Jetzt kannst du deinen Zentrierring montieren. Jetzt muss der Gabelschaft entfettet werden. Dazu sprühen wir etwas von dem Reiniger auf unser Tuch und wischen den Gabelschaft rundherum ab. Kontrolliere deinen Blocklockdeckel, dass beide Gummikugeln vorhanden sind. Und trage dann etwas von der Carbon-Montagepaste auf die Kontaktfläche zum Gabelschaft auf. Dann steckst du den Blocklockdeckel mit der Blocklockschraube entgegen der Fahrtrichtung, also nach hinten, auf deinen Gabelschaft. Jetzt werden die Spacer, der Vorbau und die Topcap montiert. Für die Einstellschraube empfehlen wir 1 Newtonmeter Drehmoment. Im nächsten Schritt wird das Steuersatzspiel eingestellt. Eine Erklärung dazu findest du in diesem Video. Ist dein Steuersatzspiel eingestellt, richtest du den Lenker zur Gabel aus und ziehst dann die Vorbauschrauben nach der Herstellerangabe fest. Im letzten Schritt achtest du darauf, dass die Blocklockschraube und der Spalt entgegen der Fahrtrichtung mittig ausgerichtet ist. Und ziehst dann die Blocklockschraube mit 4,5 Newtonmeter fest.
Nun kannst du überprüfen, ob dein Blocklock funktioniert. Sollte sich durch einen Sturz dein Blocklock-Steuersatz verdreht haben, musst du das System öffnen und überprüfen, ob sich die Lagerschale im Rahmen verdreht hat oder nur der Steuersatzdeckel. Dann richtest du das verdrehte Bauteil wieder aus und baust alles wie in den vorherigen Schritten wieder zusammen.